Im Namen des Vaters, und des Sohnes, und des Heiligen Geistes. Amen. O glorreiche heilige Rita, Deine Bitten vor dem Kozifix Gottes sind dafür bekannt, dass sie Gnaden gewähren, die viele errief, kann es unmöglich sein. Heilige Rita, so demütig, so rein, so hingebungsvoll in Liebe zu dem, den du gekreuzigt hast, Jesus, sprechen sie in meinem Namen für mein Anliegen, das aus meiner bescheidenen Position heraus unmöglich erscheint. Rita, o glorreiche Rita, auf meine Bitte hin, zeige deine Macht bei Gott für den Bettsteller. Seien sie großzügig zu mir, wie sie es in so vielen wunderbaren Fällen zur größeren Ehre Gottes gewesen sind. Ich verspreche dir, liebe Rita, dass ich dich, wenn meine Bitte erfüllt wird, durch die Entfaltung deiner Gnade preisen, segnen und dein Lob für immer singen werde. Im Vertrauen auf deine Verdienste und deine Macht vor dem heiligsten Herzen Jesu, bete ich also. Amen.